Die meisten Menschen benutzen KI falsch. Nicht, weil sie zu wenig Ahnung haben, sondern weil sie nach der einen KI suchen, die alles kann. Eine App für Texte, Recherche, Code, Trends, Datenschutz, persönliche Gespräche und am besten noch das ganze Leben. Aber genau diese Suche macht KI unnötig kompliziert. Wer ein Haus bauen will, fragt auch nicht, welches Werkzeug ist das Beste? Er fragt, was muss ich gerade tun? Und dann nimmt er Hammer, Säge, Bohrer oder Wasserwaage. Bei KI ist es genauso. ChatGPT, Claude, Gemini, Perplexity, Grok, Pi, DeepSeek, Kimi, Llama, Mistral, überall neue Namen, neue Modelle, neue Benchmarks, neue Abos, neue Hypes. Und plötzlich fühlt sich eine einfache Frage kompliziert an: Welche KI soll ich jetzt eigentlich benutzen? Die Antwort ist einfacher, als es gerade wirkt. Für die meisten Menschen reichen am Anfang 3 Rollen. Ein Allrounder für den Alltag. Eine Recherche-KI für aktuelle Informationen und Quellen. Ein Spezialist für lange Texte, Analyse oder Code. Das ist schon 80% der Orientierung. Für viele sieht das praktisch so aus: ChatGPT oder Gemini für Alltag. Perplexity für Recherche. Claude für lange Texte, saubere Analyse und oft auch Code. Alles andere ist nicht unwichtig, aber es ist optional. Und genau darum geht es in diesem Video. Du bekommst ein einfaches System, mit dem du entscheidest, welche KI du wirklich wofür brauchst. Ohne Technik-Blabla, ohne Abo-Chaos, ohne das Gefühl, ständig etwas zu verpassen. Die wichtigste Regel ist: Such nicht die eine KI für alles. Such die passende KI für deine nächste Aufgabe. Du brauchst nicht mehr KI-Tools, du brauchst weniger Verwirrung. Der größte Fehler ist, KI wie eine Religion zu behandeln. Ich benutze nur ChatGPT. Claude ist immer besser. Gemini ist die Zukunft. Open Source ist Müll. Perplexity ersetzt Google. Das klingt entschieden, ist aber meistens zu simpel. So denken Fans. Nicht Profis. Profis fragen nicht, welches Modell ist mein Lieblingsmodell? Sie fragen, welche Aufgabe will ich lösen und welches Tool löst sie mit dem geringsten Reibungsverlust? Denn eine KI kann in einem Bereich stark sein und in einem anderen nur mittelmäßig. Eine KI kann sehr gute Texte schreiben, aber bei aktuellen Fakten schwächer sein. Eine andere kann Quellen zeigen, aber nicht die elegantesten Formulierungen liefern. Eine dritte ist perfekt in deinem Google Workflow, aber nicht automatisch die beste für komplexe Analyse. Deshalb bringt dich die Suche nach dem einen Alleskönner oft in die falsche Richtung. Die bessere Frage lautet: Welche KI löst meine konkrete Aufgabe am besten? Bevor wir die einzelnen Rollen anschauen, musst du eine Sache verstehen. Nicht alles, was wir KI nennen, liegt auf derselben Ebene. ChatGPT ist zum Beispiel nicht einfach nur ein Modell. ChatGPT ist die App, also die Oberfläche, in der du schreibst, Dateien hochlädst, Bilder erzeugst, mit Sprache arbeitest oder verschiedene Funktionen nutzt. Das Modell dahinter ist GPT. Einfach gesagt, ChatGPT ist das Auto, GPT ist der Motor. Und genau deshalb werden viele Vergleiche so verwirrend. Wenn jemand sagt, ChatGPT ist besser als Claude, meint er vielleicht die App oder das Modell oder die Funktionen oder den Preis oder die Geschwindigkeit oder einfach nur sein eigenes Nutzungsgefühl. Bei Gemini kommt noch das Google-Ökosystem dazu. Bei Perplexity steht die Suche mit Quellen im Vordergrund. Bei offenen Modellen wie Llama, Mistral, DeepSeek oder Kimi geht es oft stärker um Kontrolle, Kosten oder lokale Nutzung. Wenn du diese Ebenen vermischst, wirkt KI komplizierter, als sie sein muss. Also machen wir es einfacher. Wir vergleichen nicht zuerst Marken, wir vergleichen Rollen. Die erste Rolle ist der Allrounder. Das ist die KI, die du öffnest, wenn du einfach etwas erledigen willst und noch nicht genau weißt, ob du einen Spezialisten brauchst. Hier gibt es 2 typische Fälle. ChatGPT ist der neutrale Allrounder, wenn du eine flexible KI-App für viele verschiedene Aufgaben willst. Gemini ist der Allrounder, wenn dein digitales Leben sowieso stark bei Google stattfindet, also Gmail, Google Docs, Google Sheets, Google Drive, YouTube, Android oder Google Suche. Das ist wichtig, weil die beste KI nicht nur eine Frage der Intelligenz ist.
sie ist auch eine Frage der Reibung. Wie schnell kommst du hin? Wie gut passt sie in deinen Arbeitsfluss? Wie wenig musst du kopieren, erklären, umformatieren oder neu anfangen? Wenn du in Google Docs schreibst, ist eine KI direkt in Docs oft praktischer als ein Tool, bei dem du alles erst herauskopieren musst. Wenn du in Gmail arbeitest, ist eine KI direkt bei deinen E-Mails manchmal wertvoller als ein Modell, das theoretisch in einem Benchmark besser abschneidet. Der große Vorteil eines Allrounders ist Bequemlichkeit. Du musst nicht lange nachdenken. Du öffnest eine App, stellst deine Frage und kommst meistens ans Ziel. Ein Allrounder ist gut für E-Mails, Ideen, Zusammenfassungen, einfache Erklärungen, To-Do-Listen, Konzepte, Tabellen, Screenshots, Bilder oder normale Alltagsfragen. Aber hier kommt die Einschränkung. Ein Allrounder ist nicht automatisch der beste Spezialist. Ein Schweizer Taschenmesser rettet dich in vielen Situationen, aber niemand baut damit jeden Tag Möbel. Genauso solltest du ChatGPT oder Gemini sehen. Perfekt als Startpunkt, nicht immer perfekt als Endpunkt. Die einfache Regel: Wenn die Aufgabe allgemein ist, nimm einen Allrounder. Wenn die Aufgabe anspruchsvoll wird, nimm einen Spezialisten. Die zweite Rolle ist der Spezialist für lange Texte, saubere Struktur, Analyse und oft auch Code. Hier kommt Claude ins Spiel. Claude ist für viele interessant, wenn eine Antwort nicht nur schnell, sondern besonders geordnet, präzise und gut lesbar sein soll. Stell dir vor, du hast ein 50-seitiges PDF und nur 5 Minuten Zeit. Ein Vertrag, ein Konzept, ein Strategiepapier oder eine Codebasis. Du willst nicht einfach eine nette Zusammenfassung. Du willst wissen, was ist wichtig, wo sind Risiken, was fehlt, was ist unklar. Genau dann wird Claude interessant. Bei einfachen Aufgaben ist es oft egal, ob du ChatGPT, Claude oder Gemini nutzt. Aber bei langen, komplexen Aufgaben merkst du schneller, wie unterschiedlich KIs denken, strukturieren und formulieren. Claude fühlt sich oft weniger wie ein schneller Antwortautomat an und mehr wie ein ruhiger Kollege, dem du ein langes Dokument gibst und sagst: Bitte lies das wirklich gründlich. Das heißt nicht, dass Claude immer besser ist, aber wenn du viel mit Sprache, Struktur, Konzepten, Dokumenten oder Code arbeitest, solltest du Claude zumindest kennen. Die einfache Regel: Wenn du willst, dass eine KI nicht nur antwortet, sondern wirklich aufräumt, ist Claude oft eine sehr gute Wahl. Die dritte Rolle ist Recherche. Und hier machen viele einen gefährlichen Fehler. Sie nehmen die schönste Antwort automatisch für die beste Antwort. Aber bei aktuellen Fakten reicht eine schöne Antwort nicht. Du willst wissen: Woher kommt das? Ist das aktuell? Welche Quelle sagt das? Kann ich es überprüfen? Genau hier wird Perplexity interessant. Perplexity ist weniger ein klassischer Chatbot und mehr eine Antwortmaschine mit Quellen. Stell dir vor, du willst heute einen Laptop kaufen und siehst ein Angebot, das nur noch 2 Stunden gilt. Eine schöne KI-Antwort reicht dir jetzt nicht. Du brauchst aktuelle Preise, Tests, Händler und Quellen. Genau hier ist Perplexity stärker als ein Chatbot, der einfach nur souverän klingt. Der Vorteil ist nicht, dass Perplexity immer recht hat. Auch Quellen können falsch, alt, schwach oder einseitig sein. Der Vorteil ist, du bekommst eine Spur, die du prüfen kannst. Und das verändert die Aufgabe. Wenn du nur verstehen willst, was ein Begriff bedeutet, reicht ein Allrounder. Wenn du wissen willst, was gerade stimmt, brauchst du Quellen. Die einfache Regel: schöne Antwort, Allrounder. Prüfbare Antwort, Perplexity. Und damit das nicht abstrakt bleibt, machen wir es konkret. Du willst eine schnelle Antwort auf eine Nachricht formulieren? Dann nimm ChatGPT oder Gemini. Dafür brauchst du keine Spezial-KI, kein kompliziertes Profi-Tool und keine 5 Apps. Du willst einfach nur eine höflichere E-Mail schreiben, eine Antwort kürzen oder einen Gedanken besser formulieren? Allrounder reicht. Langes Dokument, Vertrag oder Konzept. Claude. Aktuelle Preise, Tests oder Angebote. Perplexity oder eine KI mit guter Websuche. Du arbeitest den ganzen Tag in Gmail, Docs, Sheets und Drive? Dann kann Gemini praktischer sein als ein theoretisch stärkeres Modell, weil es dort sitzt, wo deine Arbeit sowieso stattfindet. Du willst private Kontoauszüge, Kundendaten oder interne Dokumente analysieren?
dann ist die wichtigste Frage nicht, welche KI ist am stärksten? Die wichtigste Frage ist, wo landen diese Daten? Und genau dann werden lokale Modelle, Unternehmenslösungen oder offene Modelle interessant. Das ist der Unterschied zwischen einem KI-Tool, das bequem ist, und einem KI-Setup, das kontrollierbar ist. Bis hierhin geht es vor allem um Arbeit. Schreiben, recherchieren, analysieren, entscheiden. Aber KI wird nicht nur benutzt, um Dinge zu erledigen. Manchmal willst du wissen, was gerade im Netz passiert. Und manchmal willst du einfach deine eigenen Gedanken sortieren. Genau dafür sind Grok und Pi interessant. Grok ist interessant, wenn du wissen willst, was gerade im Netz diskutiert wird, besonders auf X. Aber Grok ist Radar, nicht Fundament. Es zeigt dir, was laut ist, nicht automatisch, was richtig ist. Für Stimmung und Trends kann Grok nützlich sein. Für belastbare Recherche brauchst du Quellen. Nicht jede KI-Aufgabe ist Arbeit. Manchmal willst du keinen Bericht, keine Tabelle, keinen Code, keine perfekte Antwort. Manchmal willst du einfach Gedanken sortieren. Hier passt Pi besser ins Bild. Pi ist weniger ein Werkzeug für harte Produktivität und mehr ein ruhiger Dialogpartner. Wenn du Gedanken sortieren, eine Entscheidung durchsprechen oder eine weniger technische Antwort willst, kann Pi passen. Für Recherche, Code oder komplexe Dokumente ist es nicht die erste Wahl. Jetzt kommen wir zu DeepSeek, Kimi, Llama, Mistral und ähnlichen Modellen. Für viele klingt das erstmal nach, ach ja, diese China-KIs und Open-Source-Sachen. Aber die eigentliche Geschichte dahinter ist größer. DeepSeek ist spannend, weil es gezeigt hat, dass starke KIs für logisches Denken, Programmieren und technische Aufgaben nicht nur von den großen US-Anbietern kommen müssen und dass KI auch günstiger und offener gedacht werden kann. Kimi ist interessant, wenn es um sehr lange Texte, Coding und Modelle geht, die Entwickler oder Unternehmen stärker selbst betreiben, anpassen und kontrollieren können. Llama von Meta und Mistral sind weniger die Apps, die normale Nutzer jeden Tag öffnen. Sie sind eher Baukästen für Entwickler, Unternehmen und lokale oder eigene KI-Lösungen. Aber wenn du einfach nur bessere E-Mails schreiben, Texte zusammenfassen oder Alltagsfragen beantworten willst, musst du diesen Bereich nicht im Detail verstehen. Dieser Bereich wird vor allem interessant, wenn du programmierst, Kosten senken willst, Modelle lokal testen möchtest, sensible Daten schützen musst oder offene Alternativen ausprobieren willst. Für normale Nutzer ist die wichtigste Frage also nicht, soll ich jetzt DeepSeek, Kimi, Llama oder Mistral lernen? Die wichtigere Frage ist, brauche ich mehr Kontrolle, geringere Kosten, lokale Nutzung oder eine Lösung für sensible Daten? Wenn nein, musst du diesen Bereich nicht weiter verfolgen. Wenn ja, wird er plötzlich sehr relevant. Die einfache Regel: Wenn Komfort wichtiger ist, nimm eine gute Cloud-KI. Wenn Kontrolle wichtiger ist, schau dir lokale, offene oder Unternehmenslösungen an. Jetzt machen wir daraus ein einfaches System. Nicht nach Marken, nach Aufgaben. Wenn du schnell eine normale Alltagsfrage hast, ChatGPT oder Gemini. Wenn du eine E-Mail schreiben, einen Text glätten oder eine Idee entwickeln willst, Allrounder. Wenn es länger, genauer oder anspruchsvoller wird, Claude testen. Wenn du ein langes Dokument analysieren willst, Claude. Wenn du aktuelle Informationen brauchst, Perplexity oder eine KI mit guter Websuche und Quellen. Wenn du wissen willst, was gerade diskutiert wird, Grok als Trendradar. Wenn du viel in Google arbeitest, Gemini, weil Integration manchmal wichtiger ist als ein Benchmark. Wenn du persönliche Gespräche oder Reflexion willst, Pi. Wenn Datenschutz, Kontrolle oder lokale Nutzung wichtig sind, Llama, Mistral, DeepSeek, Kimi oder andere offene bzw. lokal nutzbare Modelle. Und wenn du gar nicht weißt, womit du anfangen sollst, mach es nicht komplizierter als nötig. Nimm einen Allrounder. Nimm eine Recherche-KI. Nimm einen Spezialisten für lange Texte oder Code. Mehr brauchst du am Anfang nicht. Ein sinnvolles Setup für viele Menschen sieht so aus: ChatGPT oder Gemini für Alltag, Perplexity für Recherche, Claude für lange Texte, Analyse und Code. Das war's. 3 Rollen: Alltag, Recherche, Spezialaufgaben. Und schon wird aus dem ganzen KI-Chaos ein System. Und jetzt kommt der Teil, der dir in den nächsten Monaten wahrscheinlich am meisten Zeit spart. Jedes neue Modell wird so präsentiert, als würde es alles verändern. Neuer Name, neuer Benchmark, neue Demo, neue Leute, die sagen,
Das ist jetzt das Ende von ChatGPT. Meistens stimmt das nur für eine bestimmte Aufgabe, nicht automatisch für deine. Ein neues Modell ist für dich nur dann relevant, wenn es etwas besser löst, das du wirklich brauchst. Die richtige Frage ist also nicht, ist das Modell besser? Die richtige Frage ist, was kann ich damit schneller, günstiger, besser oder kontrollierter erledigen? Wenn du darauf keine klare Antwort hast, brauchst du das Tool wahrscheinlich gerade nicht. Das ist der Unterschied zwischen KI nutzen und KI sammeln. Wenn du aus diesem Video nur ein System mitnimmst, dann dieses: Alltag, Allrounder, Recherche, Perplexity oder Websuche, lange Texte und Code, Claude oder Spezialist, Trends, Grok, persönliche Gespräche, Pi, sensible Daten, kontrollierte oder lokale Lösung. Alles andere ist Lärm. Das beste KI-Modell ist nicht das stärkste Modell auf dem Papier. Es ist das Modell, das deine Aufgabe am besten löst, ohne dir unnötig Zeit, Geld, Kontrolle oder Nerven zu kosten. Erst die Aufgabe, dann das Tool. Und sobald du das verstanden hast, wird KI nicht komplizierter. Sie wird endlich benutzbar. Denn am Ende geht es nicht darum, jedes neue Modell zu kennen. Es geht darum, bessere Entscheidungen zu treffen. Welche Aufgabe habe ich? Welches Tool passt dazu? Und wie bekomme ich damit schneller ein brauchbares Ergebnis? Wenn dir dieses System geholfen hat, schreib in die Kommentare, welche KI du aktuell am meisten nutzt und wobei du noch unsicher bist. Vielleicht wird genau daraus das nächste Video.